total cool, weil Marco und Sandrine einfach fröhlich, erfrischend, motivierend sind und haben aus uns den letzten Ton rausgeholt und sogar zweistimmig haben wir können singen und eine coole Band. Hat auch Spass gemacht. Danke vielmals. Génial. Grâce à toi Marco et à Sandrine, on a vraiment passé 2 heures géniales de team building. On n'a pas besoin d'être des experts en musique et Marco et Sandrine nous accompagnent très bien pour arriver à un résultat complètement plaisant pour l'équipe en fait. Ja, also ich muss sagen, wir sind wirklich sehr gut betreut worden. Ich sage jetzt mal, für jemanden, der 2 linke Hände hat, wie Marco und Sandrine, schafft es wirklich, jeden zu motivieren und wirklich, dass man zusammen einen coolen Sound hat. Und dann hat man das Gefühl, das ist wirklich eine Gruppe, ein Chor. Man hat Spaß und hat das Gefühl, man macht das gut. Das war wirklich super. Man sieht die einzelnen Talente, die es plötzlich rausgegeben hat, an den Instrumenten und dann aber auch beim Singen, wie sich plötzlich die einen mehr getraut haben wie vorher. Danke fürs Motivieren. Can you hear the thunder? You better run, you better take cover.